Guten Morgen, ihr Lieben, oder besser gesagt Mahlzeit. Wie ihr seht, bin ich noch ziemlich angeschlagen. Ich lag 3 Tage richtig flach. Mir geht's auch immer noch nicht richtig gut. Nichtsdestotrotz müssen wir uns mal auf den Weg machen zum Campingplatz. Wir waren jetzt 2 Wochen nicht da und nächste Woche können wir auch nicht. Es war geplant, dass wir dieses Wochenende fahren. Also fahre ich jetzt auch. Ausruhen kann ich mich auch da. Aber wir müssen da mal nach dem Rechten schauen. Gucken, ob noch alles steht. Ja, wie gesagt, fit bin ich noch nicht, aber es geht bergauf. Irgendwie ist das nicht so wirklich meine Jahreszeit. Fast letztes Jahr um die gleiche Zeit war ich auch ziemlich angeschlagen. Das war das Wochenende, wo ich mit den Cousinen auf dem Platz war. Ja, aber wir machen uns jetzt erstmal auf den Weg. Ich fahre mit Lukas los und Mike und Finn kommen heute Nachmittag nach. Aber wir machen da jetzt erstmal gleich schnell klar Schiff. Ich denke mal, wir müssen ordentlich Spinngewebe entfernen und Wasser auffüllen. Schon mal alles bereit machen, dass wir 1,5 Tage gut verleben können. Also bis später. So, ihr Lieben, wir sind vor 2 Stunden hier angekommen und ja, haben erstmal gemütlich alles ausgepackt. Waren gerade ein bisschen was einkaufen, weil wir hatten ja gar nichts mehr hier. Ja, und nun essen wir hier leckeren Käsekuchen, weil wir nämlich noch nichts gegessen haben. Für heute Abend habe ich einen Tisch reserviert. Wieder hier oben beim Griechen. Dann gehen wir zu 4 schön essen. Ich weiß auch bestimmt schon wieder was. Nee, vielleicht esse ich heute mal was anderes. Aber das ist immer so lecker. Aber heute esse ich mal was anderes. Und du, Lukas? Was möchtest du heute essen? Weißt du das schon? Ja. Lukas muss gleich in Produktion gehen. Mir ist das schon wieder peinlich. In Louis Vuitton Produktion. Meine Schwägerin hat am 13. Oktober wie nennt man das denn? Die stellt bei sich auf dem Hof so ein Schränkchen auf und hat da so 2, 3 Mädels, die ihre selbstgemachten Sachen da rein legen. Zum Beispiel, jetzt habe ich keine drinne, aber diese Ohrringe, ich hatte die in einigen Videos auch drin. Fieders Schmuckedären, die macht ganz tolle Ohrringe. Und Alberts Tochter, glaube ich, die macht so Deko-Gedöns und T-Shirts und Pullover. Genau. Und da hat Dorte gesagt, Lukas, deine Armbänder sind ja so toll, pack da doch auch ein paar mit rein. Ja, mal gucken, vielleicht läuft's ja. Er macht jetzt ein paar Armbänder und dann habe ich so einen kleinen Ständer bestellt, wo man die so leicht dekorativ aufhängen kann. Und dann kann er sich ja vielleicht sein Taschengeld da ein bisschen mit aufbessern. Mal gucken. Ja, auf jeden Fall esse ich jetzt noch ein bisschen Käsekuchen. Also normalerweise hätte man das gleich mitfilmen können, ne? Aber wir haben das gleich weggeschmissen. Lukas hat da aus dem Automaten, wie heißen die Dinger? Snowball Cake rausgeholt. Die sahen toll aus. Ich habe reingebissen. Erstmal rochen die schon so komisch. Ich habe da reingebissen. Am liebsten hätte ich es gleich wieder ausgespuckt, aber ich hätte gar nichts zum... Das hat so metallisch geschmeckt. Lukas hat selber zugegeben, dass es nicht geschmeckt hat, ne? Er redet heute gar nicht so mit mir.
Na gut. Schade ist es eigentlich ein bisschen. Naja, ich esse jetzt meinen Käsekuchen weiter und melde mich vielleicht später nochmal. Die Tür flackert. Alles klar, ich melde mich später nochmal. Bis dann. Tschüss. So, ihr Lieben, es ist Sonntag, 16 Uhr. Ich habe den ganzen Tag noch nichts gefilmt, wie ihr gesehen habt. Und ich bin wieder solo. Mein Mann und die Kinder sind gerade abgefahren. Wie ich glaube ich gestern schon gesagt hatte. Mike muss morgen arbeiten und die Kinder haben morgen Schule. Ich habe morgen noch frei. Deswegen bleibe ich jetzt noch hier und genieße. Da ist eine Perle. Und genieße jetzt noch meine freie Zeit. Am Dienstag ist ja Feiertag. Da, es regnet, wie ihr hört. So gemütlich. Ich habe jetzt hier meinen Abwasch. Den mache ich jetzt gleich erstmal. Und ich habe noch ein Käffchen und ich mache hier ein bisschen Sudoku nebenbei, weil ich eigentlich gerne auch sonntags mal gerne Fernsehen gucke. Aber diese Pieselwetter macht mir ja einen Strich durch die Rechnung. Manchmal habe ich Bild, manchmal nicht. Aber ist egal. Ich kann auch Sudoku machen. Mein Buch habe ich ja auch immer noch. Habe ich gestern ein paar Seiten gelesen, aber irgendwie, sag ich ja, habe ich da manchmal wieder so eine Zeit, da weiß ich nicht. Wenn ich jetzt nachher kein Bild habe, dann muss ich ja weiterlesen. Ich wasche jetzt erstmal ab und dann schaue ich mal, was ich noch mache. Wahrscheinlich mir nachher noch irgendwas zu essen. Achso, am Dienstag ist ja Feiertag und da haben wir bei uns, das hat sich so seit mehreren Jahrzehnten schon eingebürgert bei meinen Eltern und ich war als Kind auch schon immer mit. Und das heißt Wanderessen. Da machen 1, 2, 3, 4 und jetzt auch wir, also 5 Familien mit, Erwachsene. Also 10 Personen sind wir. Die Kinder machen nicht mit. Wanderessen heißt, bei der einen Familie gibt es ein Aperitif. Bei uns gibt es diesmal die Suppe. Dann gibt es bei unseren anderen Nachbarn das Hauptgericht. Meine Eltern haben, glaube ich, nee. Meine Mutter hat Aperitif, glaube ich. Genau. Meine Mutter fängt an, dann haben wir die Suppe, dann haben Ingrid und Helmut das Hauptgericht, Traute und Werner haben die Nachspeise und Ansch und Hans haben die Käseplatte. Zum Schluss gibt es den Magenschließer, die Käseplatte. Sehr geil, da freue ich mich schon richtig drauf. Ich kann das ja ruhig sagen, was es bei mir gibt, weil das Video kommt ja erst raus, dann sind wir ja schon damit durch. Bei mir gibt es eine Kartoffel-Basilikum-Suppe mit Garnelen und einem Tomaten-Mozzarella-Spieß. Ich bin gespannt. Ich habe die noch nie gekocht. Normalerweise kocht man sowas ja irgendwie mal Probe, gucken, ob das schmeckt, aber nö. Wir lassen uns überraschen. Gucken wir mal. Hauptsache es ist kein Knoblauch drin. Hans mag nämlich keinen Knoblauch. Aber ich habe extra ein Rezept rausgesucht, wo kein Knoblauch drin ist. Ja. Lange Rede, kurzer Sinn. Ich wasche jetzt erstmal ab. Bis später. So, fertig mit Abwasch. Ich habe das jetzt einfach mal so, ich lasse das jetzt so abtrocknen. Zur Feier des Tages, weil ich jetzt solo bin, habe ich mir eine Flasche Sekt aufgemacht. Genau, da kann ich nachher nämlich gut schlafen. Und morgen werde ich mir ganz früh den Wecker stellen. Dann kann ich nämlich in Ruhe noch ein Käffchen trinken. Und mich in aller Ruhe auf den Weg nach Hause begeben. Ich werde nämlich auf dem Rückweg über Heide fahren. Dann werde ich nämlich noch ein paar Sachen besorgen für das Wanderessen. Genau. Und
Dann kann ich das nämlich morgen schön alles vorbereiten. Die Suppe, die kann man nämlich vorbereiten. Die kann man warm oder kalt servieren. Ich werde sie warm servieren. Ich werde sie dann nochmal warm machen am Dienstag, aber dann habe ich sie schon mal vorbereitet. Und dann kann ich ganz entspannt morgen Abend nämlich noch zum Geburtstag gehen. Mein Cousinchen Mella, liebe Grüße. Ja, dieses Jahr waren wir gar nicht zusammen campen. Vielleicht kommst du ja noch ein paar Tage in den Herbstferien mit. Weiß ich nicht. Für nächstes Jahr haben wir eigentlich noch gar nichts geplant. Wir sind ein bisschen sehr traurig schon. Denn eigentlich bin ich da ja immer schon gut vor. Im Herbst schon. Wir hatten hier wieder eine Anfrage gestellt für einen Frühjahrsplatz und für einen Herbstplatz. Frühjahr war schon alles komplett ausgebucht. Gar nichts mehr frei. Und Herbst, die Herbstsaison hier, die ist so blöde gelegt irgendwie. Es ist nicht mal eine Woche Herbstferien mit drin. Die sind nächstes Jahr aber auch wirklich sehr spät, muss man dazu sagen. Die gehen, glaube ich, sogar in den November rein und haben dafür aber, ich glaube, eine Woche oder 1,5 Wochen sogar Sommerferien mit drin. Aber da sind wir ja eh weg. Also von daher lohnt sich das nächstes Jahr für uns nicht, hier den Herbst zu verbringen. Leider. Ich habe schon ein bisschen was im Kopf, was wir in den Osterferien machen. Es sind nächstes Jahr ja krasserweise fast 3,5 Wochen Osterferien. Finde ich ein bisschen schon heftig, aber ich werde wahrscheinlich dann auch die kompletten 3,5 Wochen auf dem Campingplatz verbringen. Hatte ich so geplant. Also, ich habe vorhin ja gesagt, wir haben nichts geplant. Es ist doch, für die Osterferien habe ich schon einen Plan, aber das ist noch nicht spruchreif. Die Buchung ist noch nicht durch. Ich habe da heute eine Anfrage gestellt. Das werde ich euch aber noch berichten, ob das jetzt fix ist oder nicht. Und dann sage ich euch auch, wo es hingeht. Wir sind tatsächlich wirklich jetzt drauf und dran, in den Dauercamping-Bereich zu gehen. Wir wollen aber nicht so Dauercampen, wie es die meisten ja machen. Wir wollen tatsächlich dann auch mal gucken, dass man in den Sommerferien woanders hinfährt. Wir werden nicht so ein festes Vorzelt, wie es die meisten hier haben. Hier da drüben steht auch so ein Teil. Sowas wollen wir nicht. Ja, aber wir werden mal schauen. Wir stehen jetzt auf mehreren Campingplätzen auf der Warteliste, weil im Dauercampingbereich ist tatsächlich eher alles voll. Wir waren vorhin noch mal kurz vorne beim Shop. Also wir haben da 2 Sachen besorgt noch. Und da kamen uns Bekannte hier aus dem Dorf entgegen. Liebe Grüße noch an euch. Und die haben tatsächlich hier auf dem Platz einen Dauerstellplatz bekommen. Finde ich super. Für die freue ich mich natürlich sehr. Aber wie gesagt, bei uns, unserem Geschütz, brauchen wir echt schon einen Platz, der groß genug ist und wo die Gänge auch breit genug sind, dass man da immer schnell genug irgendwie mal rauskommt, wenn man mal raus will und nicht irgendwie 5 Millionen Sachen abbauen muss. Und ja, wir schauen mal. Wir stehen jetzt, wie gesagt, bei mehreren Campingplätzen auf der Warteliste. Bei Freunden von uns hat das auch. Die standen auch auf der Warteliste, hatten auch schon länger angefragt bei dem einen Platz. Und da ging das daher ganz fix. Ja, wir schauen mal. Vielleicht klappt das bei uns ja auch irgendwann. Aber noch, weiß ich nicht. Für nächsten Sommer ist auch schon, also da haben wir uns schon unterhalten, was wir vielleicht eventuell machen wollen. Denn Finn hat ja letztes Jahr schon angekündigt, dass er
eigentlich nicht mehr mitfahren möchte. Aber wir wollen natürlich gerne, dass er noch mitkommt. Deswegen haben wir denen auch die Frage gestellt, was sie denn gerne mal möchten. Und haben dann gesagt, was wir so geplant haben. Und ich glaube, das fand er eigentlich auch ganz gut. Wir sind ja dann immer so, wenn wir im Sommer unterwegs sind, so wie dieses Jahr ja auch, haben wir dann 2 Campingplätze angesteuert. Für nächstes Jahr eventuell wollen wir mal gucken, dass wir vielleicht 3, aber das ist dann auch das höchste der Gefühle. Sonst lohnt sich das ganze Auf- und Abgebaue immer nicht. Ich meine, das geht jetzt ja nun schnell mit dem Vorzelt. Da brauchst du nur Luft reinpumpen, alles schnell auspacken und dann, man muss sich dann ja nicht so einrichten, wie man das normalerweise macht, wenn man länger steht. Aber dass man wenigstens das Vorzelt hat, ein Dach über dem Kopf, wenn man draußen sitzen will, seine Möbel und das reicht dann ja auch. Ne? Aber ja, da haben wir schon eine Überlegung. Ja, aber wie gesagt, das ist noch nicht spruchreif, deswegen sage ich jetzt so weiter auch noch nichts. Herbstferien wird es nächstes Jahr kein Camping geben, das weiß ich so schon, weil die, wie gesagt, so spät sind und die meisten Campingplätze, so wie hier und auch da, wo wir sonst schon angefragt haben, die haben dann gar nicht mehr auf. Von daher haben wir dann gesagt, schauen wir mal, dass wir in den Herbstferien mal was ganz anderes machen. Gucken wir mal. Uns schwebt ja immer noch mal so eine kleine Kreuzfahrt vor. Das ist so ein kleiner Traum von uns und das finden die Kinder auch ganz toll. Aber mein Mann braucht ja auch immer frei und eigentlich hat er immer nur 2 Wochen im Sommer. Aber vielleicht kriegt er das nächstes Jahr ja mal hin, dass er sich noch mal eine Woche im Herbst freischaufelt. Dann ist ja vielleicht auch schon Schlechtwetterzeit. Also, so, meine Schüssel will immer noch nicht so. Dann mache ich jetzt erstmal mein Sudoku-Gedöns weiter. Also, erstmal bis später. Guten Morgen, ihr Lieben. Ja, irgendwie habt ihr dieses Wochenende ja nicht so viel erfahren. Ich weiß auch gar nicht, ob ich das hochlade, aber mal gucken, vielleicht doch. Ja, ich habe jetzt schon die Betten gemacht. Da, hier. Sieht ein bisschen knusselig aus, aber es kommt wegen der Kante da. Ja, ich werde jetzt nochmal mich ins Waschhaus begeben. Werde hier abwaschen. Werde alles soweit fertig machen. Und dann werde ich hier auch nicht weiter rumnüsseln. Dann werde ich mich auf die Heimfahrt begeben. Dann kann ich nämlich schnell einkaufen und vielleicht bin ich dann ja noch schon zu Hause, bevor die Kinder aus der Schule kommen. Genau. Ich habe heute Morgen schon eine E-Mail bekommen, aber ich glaube, das erzähle ich euch dann im nächsten Video, was wir nächstes Jahr vorhaben. Genau. Ich werde mich jetzt verabschieden. Ich hatte ein schönes, erholsames Wochenende. Ich konnte mich ein bisschen von meiner Erkältung erholen. Ja, ich glaube, die frische Seeluft hat mir auch ganz gut getan. Und dann kann ich Mittwoch wieder voll ins Arbeitsleben starten. Bis dahin ist der Husten Gott sei Dank auch ganz weg. Hoffentlich. Also, ich bedanke mich, dass ihr wieder da seid. Wart? Diese Versprecher, das ist einfach noch zu früh. Ich bedanke mich, dass ihr wieder da wart, mir zugeschaut habt. Und dann sehen wir uns in den Herbstferien das nächste Mal wieder. Und dann ist unsere Campingsaison auch schon wieder vorbei. Naja, aber wir sehen uns. Bis bald. Tschüss.